Wir sollten unserem Ende Mit offenen Augen entgegen gehen Solange es Hoffnung gibt, werden wir bestehen Du bist neu, du weißt nicht, wie die Dinge hier laufen Solange du in der Stadt bleibst, bist du sicher Aber draußen im Ödland Sieht es anders aus Bisher habe ich überlebt, indem ich mich aus allem rausgehalten habe Das könnte sich jetzt ändern Die Regierung zahlt einen Haufen Kohle für Archenbewohner Natürlich gibt es ein paar Leute, die dich gegen sie wehren Und vielleicht könntest du ihnen nützen Sie nennen sich den Widerstand Unsere Gruppe ist klein, aber effizient Elisabeth sagt, dass wir dir vertrauen können Dass du uns im Kampf gegen die Regierung unterstützt Jahrelang sind wir davon gelaufen Haben uns versteckt Immer auf der Suche nach dem Schlüssel Irgendetwas, um das Glück zu unseren Gunsten zu wehren Doch zum ersten Mal gibt es für die Regierung Anlass, sich zu fürchten Wie kannst du es wagen, einfach in unser Haus zu spazieren? Bringt ihn in die Todeskammer Jeder befindet ein kleines Geheimnis Und eines ist anscheinend besonders groß Durch Battle Wir sind empty,et ihr euch überlebt Wir sind Interessheet ganz glücklich zusammen Und durch den Gegen Kunken Und durch die Meanwhile JormatsIs Gerhard Vertrauen inDad Vielen Dank.